Es ist sehr schwer, mich vorzustellen. Soll ich mich als Leiter dieses Studios hier vorstellen oder soll ich mich als Mensch vorstellen oder als Musiker? Wobei sich die Frage sofort stellt, ob man hier als Musiker in diesem Studio auftreten kann. Ich würde sagen, ich stelle mich jetzt hier in einer aktuellen Situation vor, nämlich so, dass ich vermutlich heute und gestern und vermutlich auch morgen in diesem Studio arbeiten werde, als Studiomusiker, als Elektroniker, der sich in einer völlig neuartigen Weise der Musik, so sage ich das mal, zuwendet. Der fundamentale Unterschied wäre der, dass wir hier in einem Raum wären, wo ein Flügel steht oder in einer Kirche, wo vielleicht eine hervorragende Orgel auf einer Empore ist. Diesen Gegensatz würde ich jetzt hier als sehr wichtig erachten. Das fing wohl so an, dass hier in meinem Leben, und nicht nur in meinem Leben, sondern in der Geschichte, in der Musikgeschichte, ein Angebot, egal woher, ein Angebot in die Welt kam. Und dieses Angebot konnte man bezeichnen als elektronische Musik. Man hatte davon schon gehört in Frankreich, man hatte Namen gehört. Ich selbst habe die elektronische Musik kennengelernt während des Studiums in Köln. Und zwar war dort der Musiker Stockhausen, ein hervorragender Künstler, war dort tätig und hat der Welt und damit auch den Kölnern und damit der Kölner Musikhochschule seine Sachen vorgeführt. Die Reaktionen waren ganz verschieden. Es gab einen Musikwissenschaftler, der sagt, das sind die Klänge aus der Hölle. Andere, darunter natürlich ich selber, waren von dieser Neuartigkeit fasziniert. Sie ist dann wieder zurückgegangen und plötzlich wurden hier in Freiburg Instrumente angeboten, mit denen man das, was Stockhausen damals als etwas Neues in die Welt brachte, realisieren konnte. Hinzu kommt noch, dass schon damals bei mir, bei meiner Tätigkeit als klassischer Musiker, der Bach gespielt hat oder Reger und so weiter oder Chopin, der Wunsch, die Frage da war, gibt es eigentlich noch etwas anderes als das, was ihm hier in der Musikhochschule oder auf dem Flügel oder auf dieser Orgel zu realisieren ist. Die Frage stellte sich und ich glaubte, dass sie in dieser sogenannten elektronischen Musik eine Antwort findet. Und damit begann eine Tätigkeit, die bis heute andauert, die also damals in den 50er Jahren Stockhausen begann und in den 80er Jahren, das was ich eben sagte, sich durch das Angebot, ein Angebot hier in Süddeutschland, das war die Firma Reber, ein Angebot, das damit in die Welt kam und das ich mit Freude ergriffen habe und das bis heute, bis zu diesem Interview hier fortgesetzt hat. Sehr viele. Also die haben sich bis heute eigentlich fortgesetzt. Es gab, der erste Meilenstein war, das, was ich schon gesagt habe, waren die Geräte AKS, die hier verbreitet wurden. Dann kamen die großen Meilensteine aus Japan, Instrumente wie 100M, der Name wird vielleicht wenig sagen. Dann kam natürlich Amerika auf, Moog, das waren alles Meilensteine und die haben sich bis heute fortgesetzt. Moog ist heute in Amerika Verbos. Der AKS, den ich erwähnt habe, ist heute Vermona in Thüringen und als Neuestes gibt es jetzt in Köln
Klangbau eine Firma oder ein Ingenieur, der das macht, der sozusagen ein ganz neuer Meilenstein ist, was nicht heißt, dass da immer wieder etwas Neues gekommen ist. Die Grundlage blieb immer dieselbe, aber es wurden doch wieder Neuerungen evolutionärer oder revolutionärer Art reingebracht, wobei man durchaus sagen kann, ich beziehe mich jetzt auf diesen Meilenstein, zum Beispiel von Roland 100M. Das ist ein klassisches Instrument und wird ein Meilenstein bleiben. Man kann das Instrument heute antiquarisch zu einem relativ hohen Preis kaufen. Diese Frage ist natürlich außerordentlich interessant. Da müsste man natürlich genau definieren, was Musik ist, was aber geschehen ist. Ich glaube, da braucht man nichts hinzuzufügen. Die gesamte abendländische Musik besteht aus dem Phänomen Ton. Das weiß jeder, was das ist. Ton und das zweite ist Stimme, lateinisch Vox. Darauf beruht das ganze System und diese Vox, diese Stimmen sind, und das ist ganz entscheidend, immer definiert. Und hier ist eine ganz große Trennung zwischen dieser klassischen Musik und der elektronischen Musik, dass diese Definition, dieser Ton vollkommen aufgehoben wird. Man kann grob sagen, dass der Ton sich in das Geräusch verändert hat. In dem Geräusch sind Töne vorhanden. Man kann sich herauskristallisieren. Man kann natürlich auch aus Tönen Geräusche machen, aber der Grundansatzpunkt ist, dass das Geräusch und damit diese Tonmischung, so wurde das auch genannt, eine Komplexität darstellt. Und da kommt man natürlich auf die Frage, wie sich die Wirklichkeit, ich meine jetzt nicht die musikalische, sondern die allgemeine Wirklichkeit uns stellt. Sie stellt sich immer in einer Komplexität. Wenn ich hier aus dem Fenster herausschaue, sehe ich nicht einen Baum, sondern sehe eine Fülle von Gegenständen, von Bäumen und so weiter, von Pflanzen. Also immer eine Komplexität. Und die klassische Musik hat nun tatsächlich aus dieser Komplexität eine Auswahl getroffen, die offenbar dem Menschen sehr nahe kommt. Das menschliche Gehirn will offenbar diese Auswahl haben. Der Mensch beginnt natürlich zu fragen, was ist das? Ist das ein Baum? Ist das eine Pflanze? Ist das ein Mensch? Also er versucht immer das Objekt zu definieren und damit wird die Welt klar. Und genauso wird dieses Riesengeräusch, die Geräuschmöglichkeiten, die die Natur bietet, diese Komplexität des Klanglichen, die eigentlich unergründlich ist, die wird durch den Ton klar. Und damit hat sich im Abendland, und nicht nur im Abendland, in der ganzen Welt eigentlich diese Musik als Ton durchgesetzt und hat den Menschen überall total überzeugt. Und es war vermutlich schon immer so. Schon bei den Ägyptern ist vermutlich mit Tönen musiziert worden. Und jetzt kommt, und da kann man hier mal hinten hinschauen, etwas ganz anderes in die Welt. Statt eines Instrumentes, ein Flügel, mit den Tasten, mit den einzelnen Tönen, es sind übrigens nur 12, sehr wichtig, steht hier ein Instrument, wo man keine Taste sieht, sondern wo nur irgendwelche Regler da sind, die irgendetwas Klangliches aus dem Instrument herausholen. Völlig frei bleibend, undefinierbar. Das ist der Grund. Sie haben einen undefinierbaren Hintergrund und können ein undefinierbares Resultat daraus erzeugen. Und das, ich mache einen Riesensprung, erzeugt offenbar beim Hörer ein gewisses Unbefriedigtsein. Während die Tonmusik immer auch zu einer Sicherheit führt. Wenn Sie einen Ton hören, wenn man einen Ton hört, hat man ein absolut sicheres Gefühl. Genauso wie ich ein sicheres Gefühl habe, wenn ich sage, das ist ein Baum und das ist dieser Mensch. Wenn Sie das nicht definieren können, entsteht sofort
eine Unsicherheit. Und damit ist eigentlich die Frage damals beantwortet, dass die klassische Musik, die Musik der Töne, das erzeugt, was der Mensch immer will, nämlich Sicherheit. Diese Sicherheit hat sich verwandelt in eine, ich weiß gar nicht, ob man sagen soll, Unsicherheit. Jedenfalls in etwas, was nicht feststeht, nicht definiert ist und damit irgendwie unergründlich ist. Die Frage nach der Kunst stellt sich hier natürlich auch. Kunst, Ars und so weiter ist auch wieder eine Auswahl. Man kann sich fragen, ob die Natur, wie sie sich uns stellt, ein Kunstwerk ist. Das haben viele Philosophen, vermutlich auch die Griechen, gesagt. Ich würde sagen, sie ist es absolut nicht. Sie ist ein Sammelsurium von Eigenschaften, von Möglichkeiten, und damit kommt ein neues Wort ins Spiel. Die Natur ist eine Ansammlung von Möglichkeiten und die Kunst ist eine ganz bestimmte Auswahl, wie man etwas machen kann. Nicht wahr? Ein Kunstwerk ist zum Beispiel eine griechische Statue oder eine ägyptische Statue oder ein Werk von Beethoven. Das ist Kunst. Was hier im Hintergrund in diesem Studio steht oder was ich mache, muss ich schon sagen, ist eigentlich ist Technik. Ist Technik und damit kommt man zu dem griechischen Wort Techne. Techne heißt nicht nur Kunst, sondern einfach Kunstwerk, Werkzeug, mit dem man etwas macht, wo aber der klassische Kunstgedanke, und der hängt mit Ästhetik zusammen. Ästhetik ist wieder so ein neuer Begriff. Schönheit, Ausgewogenheit, Symmetrie. Auch da muss man ganz krass sagen, die Natur ist nie symmetrisch und sie ist manchmal schön. Und so kann man natürlich mit diesen elektronischen Instrumenten manchmal, wenn man das will, intentional etwas Schönes und damit wohl ein Kunstwerk schaffen. Normalerweise sind das aber nicht Kunstwerke, sondern ich persönlich habe den Ausdruck Abläufe. Es sind technische, musikalische, akustische Abläufe, so wie man sagen kann, dass die Welt ein Ablauf ist, ohne Ziel übrigens. Ein Kunstwerk hat immer ein Ziel, einen Anfang und ein Ende, während diese Abläufe beginnen irgendwann, hören irgendwann auf. Also um die Frage zu beantworten, der Kunstcharakter ist hier in diesem Instrumentarium, in dieser sogenannten Musik, in dieser Abfolge von Klängen eigentlich total und bewusst aufgehoben. Das ist eine sehr wichtige Frage. Die Frage ist, was der Mensch von Natur aus, das Kind, eigentlich hört. Vermutlich ist es so, dass, ist es soweit meine Kenntnis reicht, dass sozusagen ein Kind, ein Säugling schreit und bringt damit eigentlich alle Klänge, die die Natur bietet, sofort in Aktion. Ein schreiendes Baby äußert sich in allen möglichen Klangfarben, Klängen, laut und leise, dunkel und hell. Und das Ganze wird dann zum Beispiel durch die Sprache rationalisiert. Es kommen dann Buchstaben auf die Buchstaben und die Worte entsprechen übrigens den Tönen. Und damit ist die gesamte Welt eingeteilt. Und nun muss man, das kann man lernen, das habe ich auch gelernt, muss man sozusagen, und damit beantworte ich diese Frage, diese Komplexität, die Wahrnehmung der Komplexität eigentlich erst lernen. Und es kann sogar sein, dass man das gar nicht will, dass man sagt, nein, ich möchte doch nicht die Komplexität wahrnehmen, das ist mir viel zu kompliziert, so wie man auch ich persönlich immer wieder gehört habe, wenn man etwas vorgeführt hat, das ist viel zu anstrengend. Nicht wahr? Einen Ton wahrzunehmen ist nicht anstrengend. Ein C-Dur-Akkord zu hören, das ist ganz toll, das ist befriedigend. Aber solche Klänge, die in sich ständig auch bewegt sind durch ihre Nicht-Undefiniertheit, die wahrzunehmen, erfordert natürlich eine enorme Anstrengung. Und die kann oder muss
oder will man lernen? Und dann kann man sie natürlich, jetzt drehe ich das mal herum, wer sich an diese Klänge gewöhnt hat, man kann das auch als spektrale Klänge, vielleicht kommen wir da noch drauf, Klängen, kann man natürlich sagen, dass diese klassische Musik mit ihren Tönen, ich sage es sehr krass, schlichtweg langweilig ist. Dass sie genau wissen, was da kommt, was da ist und dass sozusagen der Informationsgrad außerordentlich gering ist, während der Informationsgrad eines elektronischen Klanges, selbst einer Sinuswelle, die eine ganz einfache Schwingungsform ist, außerordentlich hoch ist. Wie klingt eine Sinuswelle sozusagen? Sie können auch sagen, statt dass ich also Wein trinke mit einer ganz tolle Wein aus dem Kaiserstuhl, wie schmeckt eigentlich ein ganz sauberes Wasser? Das schmeckt eigentlich auch sehr interessant. Und was kann man damit machen? Eigentlich, man kommt nur von der Orgel dahin. Sie kommen niemals vom Singen, Sängerin, Sänger, niemals dahin. Die Orgel, von der ich herkomme, ist der erste große Synthesizer, in dem sie, das habe ich natürlich als Heranwachsender erlebt, in dem sie das, was die Natur, die Stimme bietet in einer enormen Vielfalt, in ein technisches Instrument übertragen. Und dieses technische Instrument, die Orgel, ist außerordentlich vielfältig. Sie stellen, wenn Sie Klavier spielen oder Geige spielen, fest, dass es eigentlich nur die Geige gibt. Und das Klavier klingt immer wie ein Klavier. Und eine Stimme klingt immer wie eine Stimme, enorm geschult. Und auf der Orgel entdecken Sie plötzlich, dass sich die Klangfarbe, man nennt das da Register, total verändern kann. Wenn ich an der Orgel, von der ich herkomme, im ehemaligen Schlesien gesessen habe, konnte ich dort ein C-Dur-Akkord nicht wie am Flügel nur als Akkord spielen, sondern ich konnte diesen C-Dur-Akkord mit dem sogenannten Register Gambe spielen. Dann klang das wie eine Gambe, synthetisch, und das ist wichtig. Die Orgel erzeugt nicht natürliche Klänge, sondern synthetische Klänge. Synthetische Klänge, die also sich von der Natur irgendwie entfernt haben und künstlich sind. Ich konnte auch diesen C-Dur-Akkord mit einer Viola oder mit einer Flöte, mit einer Trompete spielen. War irgendwie dasselbe und klang völlig anders. Oder ein anderes Beispiel, mir wurde ein Lied vorgesungen, Hänschen klein oder in dem Schneegebirge, und plötzlich konnte ich das auf der Orgel auch wieder mit der Trompete und mit der Flöte und mit der Gambe spielen. Ja, das war natürlich ein enormes Erlebnis. Und jetzt mache ich einen Riesensprung. Auf einem Synthesizer haben Sie nicht nur wie auf der Orgel 40 Register, man nennt das Register, sondern Sie haben 4000 Register, die Sie selber gestalten können. Die Orgel legt das alles fest. Da ist es der Orgelbauer gewesen, der Ihnen die 40 Register oder 10 oder 20 gebaut hat. Hier auf diesem Instrument, was hier hinter mir steht, können Sie mit den vorhandenen Mitteln alle möglichen Klang, man nennt das dann auf der Orgelregister, oder Sie können auch sagen, das sind Klangfarben, können Sie erzeugen. Und damit ist wieder diese Vielfalt erreicht, die ein Organist, der sich sozusagen gewöhnt ist, ständig die Klangfarbe zu verändern. Er kann auch ein klassisches Stück mit verschiedenen Klangfarben spielen. Ich habe eben gesagt, ein Volkslied spielen. Er kann ein Bach-Präludium mit x Klangfarben spielen. Nicht wahr? Wenn ich eine Orgel mit 10 Registern habe, kann ein Mathematiker ausrechnen, wie viele Kombinationen 2 Register, 3 Register da möglich sind. Und dasselbe hat sich multipliziert ins Unendliche in der elektronischen Musik bis heute. Selbst ein ganz modernes klassisches Instrument von Roland oder einer anderen Firma bietet Ihnen heute Presets an. Und diese Presets entsprechen genau dem, was bei der Orgel die Register waren. Auf der Orgel, von der ich herkomme, die hatte also sozusagen 16 Presets, die alle benennbar waren. Ich habe sie schon gesagt, zum Beispiel Doppelflöte oder Gambe oder Bordun oder Cello. Das war
waren Presets, die ich nicht verändern konnte. Und hier auf den elektronischen Instrumenten habe ich vielleicht auch ein Cello. Ich kann das aber in allen möglichen Richtungen verändern. Und damit ist natürlich wieder die Definition und die Eindeutigkeit aufgegeben. Es verschwimmt alles ins Unendliche. Während eben auch eine Orgel noch relativ endlich ist. Flügel ist ganz endlich. Aber hier kommen Sie sofort, und damit sind wir sozusagen in einem bestimmten Weltbild. Die Welt besteht aus einer Unendlichkeit. Und die eröffnet sich hier in diesem musikalischen Instrument. Ich kann alle erwähnen, ob diesen GRP, der hinter mir hier steht, oder ob ich ein neues Roland-Instrument oder ein Vermona aus Sachsen nehme. Das ist alles dasselbe. In all diesen Instrumenten in bestimmten Graden äußert sich diese Unendlichkeit und Undefinierbarkeit. Meine tägliche Arbeit sieht so aus, dass ich tatsächlich sagen kann, dass ich 5 oder noch mehr Stunden am Tag in den Studios, es sind inzwischen mehrere, einfach arbeite. Dass ich manchmal einen festen Plan habe, was ich mache, ein Instrument benutze, zum Beispiel ganz konkret gesagt, habe ich vor wenigen Tagen mir noch einmal eine CD vorgenommen und die in Form einer sogenannten Ringmodulation mit dem italienischen GRP bearbeitet habe. Ich kann auch Klänge programmieren, ich kann Aufnahmen machen, ich kann auch meine Stücke abhören. Es ist jedenfalls außerordentlich umfangreich, was ich jeden Tag ohne die geringste Langeweile, die aufkommen könnte, sich anbietet. Wir haben natürlich damals mit den 80er Jahren sofort begonnen, die Möglichkeiten von, ich würde gar nicht mal sagen Konzerten. Es war interessant, dass diese Konzerte oft bezeichnet wurden als Vorführungen. Der Ausdruck ist gar nicht schlecht. Es wurden dort neue Möglichkeiten vorgeführt. Ein Konzert ist natürlich etwas völlig anderes. Das heißt ein Wettstreit. Man zeigt seine Leistungen, die man hat auf dem Klavier oder auf der Geige. Sondern es wurden Möglichkeiten vorgeführt. Und da habe ich natürlich die Möglichkeiten, die mir gegeben waren, ohne dass man wohin reisen muss, die habe ich natürlich ergriffen. Und das waren die Möglichkeiten in der Pädagogischen Hochschule Freiburg, die Aula und andere Räume zu benutzen und dort an vielen Wochenenden, das waren immer 2 Tage, diese Vorführungen einem mehr oder weniger großen Publikum anzubieten. Wir haben das gemacht, das war immer an den Nachmittagen, dann kamen Leute und ich habe übrigens völlig frei bleibend dann diese Vorführungen begonnen. Das waren ganz verschiedene Sachen, was man da gemacht hat. Das hat sich dann weiter fortgesetzt bis in den Nachmittag hinein und am Sonntag hat es sich wieder fortgesetzt. Und dann haben wir, das war auch ganz konkret, an dem Wohnort, wo ich wohne, das ist in Emmendingen, dort findet sich in der Nähe meiner Wohnung eine hervorragende Halle, Steinhalle genannt, wo ich gefragt habe, kann ich denn hier als Emmendinger Bürger, ich biete was ganz Besonderes, kann ich denn hier Konzerte, nein, ich sage schon wieder falsch, auch meine Vorführung anbieten. Das hat man angenommen, sogar kostenlos. Wir haben, und das muss ich auch erwähnen, uns dann natürlich mit einem Verein zusammengetan. Wir haben den sogenannten CEM-Verein gegründet, Zentrum für elektronische Musik, wo Interessenten, Studenten, auch andere, und Physiker war dabei, sich zusammentaten. Das geht immer sehr gut, wenn man das nicht alleine macht. Und dann haben wir in der Gruppenarbeit, aber zum Teil habe ich es auch alleine gemacht, haben wir diese Vorführungen, und zwar akustischer Art, als auch erklärend. Und damit ist auch nochmal wird auf die Frage eingegangen, wie man das den Menschen nahebringt. Man muss die Sachen erklären.
Und dann wird man vielleicht auch eine Resonanz finden. Die haben wir gefunden. Die Aula war niemals voll, das ist ja logisch, die Steinhalle auch nicht. Aber wir hatten eigentlich immer ein interessiertes Publikum und auch die Presse hat darauf reagiert. Man kann das ja noch im Internet, was damals gesagt worden ist, nachlesen. Also von daher ist meine Bilanz der Konzerte, das ging 20 bis 30 Jahre lang, jedes Jahr mehrere Konzerte. Das letzte ist im letzten Juni gewesen. Ich selbst werde jetzt wohl nichts mehr machen oder es kann sein, dass es sich nochmal ergibt. Aber ich habe das mit großem Interesse und blicke voller Freude auf diese Arbeit in diesen 30 Jahren zurück. Aber es hat sich jetzt sozusagen in die Konzerte, ich sage schon wieder falsch, Konzerte, in die Vorführungen im Internet verlagert, wo man all diese Sachen jederzeit, eine Steinhalle, eine PH, das war eben ein Nachmittag. Während das, was im Internet ist, das ist für die Ewigkeit gemacht. Und das kann jederzeit abgerufen werden. Ich würde sagen, dass diese Internet-Festlegungen, die da gemacht worden sind, entsprechen in etwa einem gedruckten Notenbild. Das kann sich jeder an den Flügel stellen und kann das spielen und spielen lernen. Und so kann sich jeder im Internet so etwas anhören, auch mehrmals anhören, auch kritisieren. Und das ist sozusagen das Endergebnis einer 30-jährigen Arbeit. Das ist einfach mal das sinnliche Klangerlebnis. Und die Vielfalt dieses klanglichen Erlebnisses. Das ist so, wie wenn jemand ein Leben lang durch die Gegend wandert oder auf Berge steigt, vielleicht sogar mit dem Auto durch die Gegend fährt und ständig den sinnlichen Genuss hat. Das ist ganz klar. Der Wunsch nach dem sinnlichen Genuss muss natürlich da sein. Und da will man natürlich, oder ich wollte das, eine gewisse Vielfalt haben, die eben bei einem Flügelklang nicht gegeben ist und die natürlich auch bei einem klassischen Musikstück, Bach oder Beethoven, auch nicht gegeben hat. Ich muss es wieder sagen, der Informationsgrad ist außerordentlich gering, während eben der sinnliche Genuss dieser Vielfalt jeden Tag, das kann ich für meine Arbeit hier sagen, neu ist. Auch ganz gleich, was man nun für ein Instrument kauft oder sich zulegt oder wieder verändert. Ganz konkret gesagt, ich habe gestern Abend mit einer Berliner Software ein Instrument, das heißt Zebralette. Das hat ein sehr kluger Informatiker in Berlin konstruiert, geschaffen. Damit sind unendliche Klangmöglichkeiten, die ich gestern Abend in einer Stunde einfach genossen habe und auch wieder genießen werde. Und ein anderes Instrument wird genau denselben Effekt haben. Also der sinnliche Genuss. Ich würde sagen, es muss eine innere Bereitschaft da sein, die sich etwas Unbekanntem öffnet. Und da wird man wohl große Schwierigkeiten haben. Zumal, wenn man sich dafür interessiert, man natürlich sofort aus einer Hörgewohnheit heraustritt. Sie können natürlich heute sagen, ja, ich höre irgendwelche Popgruppen an, dann sind Sie sofort in der Gemeinschaft integriert. Aber Sie können heute nicht sagen, ja, hier, ich höre jetzt elektronische Musik. Da muss ein ganz spezielles Interesse, übrigens auch in anderen Gebieten muss das da sein, nicht wahr? Ich weiß nicht, ob man sozusagen auch von vornherein jemand für Ottmarsheim, diese romanische Kirche, begeistern kann. Die Leute wollen vielleicht lieber ein modernes Gebäude sehen. Man muss also ein Interesse mitbringen, ein grundlegendes Interesse, um sozusagen in die Hintergründe einer Welt, einer Möglichkeit der Welt zu kommen. Wenn das nicht da ist, glaube ich, und das ist meine Erfahrung in 30 Jahren, wird man wenig Erfolg haben. Wir haben das versucht, auch mit gewissem Erfolg, aber grundsätzlich, und ich wiederhole noch etwas, diese Musik entspricht nicht
der normalen menschlichen Apperzeptionsfähigkeit, die erst erlernt werden muss und die, wo man für ein Interesse natürlich wecken kann. Die muss man natürlich ziehen. Das kann eine sehr persönliche sein und das kann eine geschichtliche und sachliche sein. Die persönliche Bilanz, die vielleicht nicht unbedingt für andere interessant ist, ist die, dass mir, ich würde mal ganz hochtrabend sagen, das Schicksal eine 100%ige Erfüllung geschenkt hat, dass ich also genau das, was ich gesucht habe, was ich gefunden habe, wonach ich gesucht habe, realisieren konnte. Das ist eine ganz individuelle, vielleicht sogar egozentrische Einstellung, die da die aber sicherlich viele anderen Menschen, die einen ganz bestimmten Stil hatten, ich denke da an viele bildende Künstler, ich kann mir denken, dass also Miro und solche Leute auch einen ganz bestimmten Stil hatten, mit dem sie nicht unbedingt angekommen sind. Also die Bilanz in der Öffentlichkeit ist relativ gering und ich habe sie war relativ hoch vor 30 Jahren. Da kam da etwas Neues auf und auch ich war ja Hochschullehrer. Die Studentenschaft interessierte sich sehr dafür, weil es etwas Neues war. Aber das hat sich natürlich abgeflacht, weil es vielleicht auch zu anstrengend war oder weil eben der sinnliche Genusseffekt einfach dazu gering war. Von daher gesehen würde ich sagen, ist meine persönliche Bilanz außerordentlich hoch, die sachliche nicht. Wir haben uns natürlich nun in diesem Gebiet auf das moderne Internet beschränkt und damit haben wir mindestens oder ich den Versuch gemacht, diese Arbeit zu verewigen. Die ist also nun im Internet da und kann jederzeit, weiß ich wie lange, abgerufen werden. Es ist sozusagen eine Versteinerung, eine Mumifizierung, kann man vielleicht sogar sagen, dieser Arbeit eingetreten. Und das erfüllt auch mich persönlich mit einer enormen Genugtuung. Aber die offizielle Bilanz ist nicht unbedingt sehr befriedigend. Und das bejahe ich und das wird auch so bleiben. Das ist auch übrigens vielen anderen, auch Künstlern, mit denen man sich sogar vergleichen kann. Ich erwähne mal ein ganz krasses Beispiel. Die Polyphonie Bachs ist völlig untergegangen. Die Bilanz Bachs an seinem Lebensende war so, dass seine Kunst der Fuge, das waren gemeißelte Platten in Kupfer, glaube ich, oder irgendwas, auf dem Sperrmüll landeten, die man dann aus dem Sperrmüll wieder rausgezogen hat. Und so kann es natürlich auch sein, dass solche Instrumente auf den Sperrmüll landen. Das ist nun mal so, nicht wahr?